richtig, hier kannst du bleiben. Schön, dass du wieder eingeschaltet hast und jetzt viel Spaß bei dem Video.
Einzige, was heute passiert ist, ist ein Sturz von mir. Hast du aber nicht auf Kamera, gell? Nein. Er hat keiner auf Kamera. Wie es so sein sollte. Wie es ja so natürlich immer so ist. Ne? Ich habe meine GoPro nicht dran gehabt, mein Akku war leer. Dann habe ich beim Nachbarn natürlich noch ein bisschen nett nach Strom gefragt, weil die mussten mir hier bezahlen und ich hatte eigentlich keinen Strom gebraucht. Aber gut. Jetzt habe ich ein paar Aufnahmen gemacht. Ich will heute gar nicht so viel labern in dem Video. Genießt einfach die Aufnahmen. Es sind ein paar schöne dabei. Ein paar schöne Fights dabei gewesen auch. Und ja, ich bin fertig. Ich bin heute den ganzen Tag hier in Walldorf gefahren. 10 bis 18 Uhr. Beziehungsweise ja, wir sind ein bisschen später angekommen, aber wir sind den ganzen Tag im Kreis gefahren. Fast nonstop hätten wir fahren können. Zwischendurch kam auf einmal ein Kart. Die ist dann noch gefahren. Ah, hier ist nochmal ein Lenkanschlag. Müssen wir mal einen neuen machen. Der ist nämlich abgefallen und jo, genau, genießt die Aufnahmen oder ich denke mal, ihr habt sie genossen. Dann bis zum nächsten Video. Wahrscheinlich schon von den German Moto Masters das Finale. Bis dahin, macht's gut, euer Lukas.61. Julia ist auch dabei. Vielen Dank fürs Zuschauen.